Thema: Sommerjobbörse. Sehr geehrte Frau Reiter. Hiermit beschwere ich mich über die Situation mit meinem Praktikum. Ich habe Ihr Inserat in der Leitung gesehen und mich dazu entschlossen, an diesem Praktikum teilzunehmen. So eine Chance wollte ich mir nicht entgehen lassen. Das Praktikum hat meinen Erwartungen leider überhaupt nicht entsprochen. Sie haben geschrieben, dass Sie Praktikantinnen für eine abwechslungsreiche und leichte Arbeit brauchen würden. In Wirklichkeit war es jedoch so, dass ich nur kopiert und Kaffee gekocht habe. Außerdem stand im Inserat schwarz auf weiß, dass man seine Sprachkenntnisse in Englisch, Deutsch und Computerkenntnisse verbessern kann. Leider war auch das nicht der Fall, ich habe nur Englisch gesprochen. Das war natürlich eine große Enttäuschung für mich. Was ich noch unbedingt erwähnen muss, ist die Arbeitszeit. Sie entsprach nicht den Angaben in der Annonce. Im Inserat war geschrieben, dass man täglich von 9 bis 15 Uhr arbeiten muss, aber ich habe täglich 1 bis 2 Stunden zusätzlich gearbeitet. Schließlich stand im Inserat eine gute Bezahlung, aber ich bekam nur wenig Geld. Ich erwarte mir von Ihnen eine angemessene Entschädigung. Ich hoffe sehr, dass Sie in nächster Zeit Ihren Service für die Praktikantinnen verbessern. Mit freundlichen Grüßen. Klaus Meyer. Thema: kostenlose Klassiker. Sehr geehrte Damen und Herren. Leider muss ich mich an Sie wegen einer mangelhaften Dienstleistung mit folgender Beschwerde wenden. Ich habe Ihr Inserat in der Zeitung gelesen und mich entschlossen, dass ich mir diese Chance nicht entgehen lassen sollte. Leider war es nicht so, wie Sie es angekündigt haben. Erstens, Sie haben geschrieben, dass Sie das Angebot für kostenlose Klassiker von Juni bis August angeboten haben. In Wirklichkeit war es jedoch so, dass das Angebot nur bis Juli war. Zweitens, hinzu kommt, dass ich entgegen der Beschreibung in der Annonce eine Lieferung am nächsten Werktag bis 12 Uhr erhalten sollte, aber ich bekam sie erst nach 2 Tagen nach Hause geliefert. Das war natürlich eine große Enttäuschung für mich. Was ich noch unbedingt erwähnen muss, ist der Preis. Er entsprach nicht den Angaben in der Annonce. Drittens, außerdem stand im Inserat, dass die Lieferung innerhalb Österreichs kostenlos ist. Leider war auch das nicht der Fall. Ich musste 1 Euro pro Artikel zahlen. Viertens, schließlich war im Inserat auch geschrieben, dass man alle Bücher als E-Book erhalten sollte, aber ich bekam die Lehrbücher nicht als E-Book. Ich erwarte von Ihnen eine angemessene Entschädigung. Ich hoffe sehr, dass Sie in nächster Zeit Ihren Kundenservice verbessern. Mit freundlichen Grüßen. Sarah Echert. Thema: das Erlebnisbad. Sehr geehrte Damen und Herren. Leider muss ich mich an Sie wegen einer mangelhaften Dienstleistung mit folgender Beschwerde wenden. Ich habe Ihr Inserat in der Zeitung gelesen und mich entschlossen, dass ich mir diese Chance nicht entgehen lassen sollte. Leider war es nicht so, wie Sie es angekündigt haben. Erstens, Sie haben geschrieben, dass das Restaurant reichhaltige Speisen geboten hat. In Wirklichkeit war es jedoch so, dass die Speisen nur kalt waren. Zweitens, hinzu kommt, dass das Erlebnisbad entgegen der Beschreibung in der Annonce Wasserfläche von 2500 Quadratmeter bieten sollte, aber das Wasser war schmutzig und viel zu kalt. Drittens, außerdem stand im Inserat, dass im Erlebnisbad eine große Trampolinanlage und großzügige Liegewiesen in gutem Zustand geboten werden. Leider war auch das nicht der Fall. Das Erlebnisbad hat die Anlage in gefährlichem Zustand erhalten. Viertens, das war natürlich eine große Enttäuschung für mich. Was ich noch unbedingt erwähnen muss, ist die Arbeitszeit. Sie entsprach nicht den Angaben in der Annonce. Im Inserat war geschrieben, dass die Öffnungszeiten am Montag von 12 bis 20 Uhr und am Dienstag bis Sonntag von 10 Uhr bis 20 Uhr sind, aber das Erlebnisbad war am Sonntag erst ab 11 Uhr geöffnet. Mit freundlichen Grüßen. Amir Selim. Thema: Fahrradverleih Bachmann. Sehr geehrte Damen und Herren. Leider muss ich mich an Sie wegen einer mangelhaften Dienstleistung mit folgender Beschwerde wenden. Ich habe Ihr Inserat in der Zeitung gelesen und mich entschlossen, dass ich mir diese Chance nicht entgehen lassen sollte. Leider war es nicht so, wie Sie es angekündigt haben.
Erster: Sie haben geschrieben, dass Sie die Radwege gut beschildert haben und diese Wege von den nächsten Autostraßen entfernt sind. In Wirklichkeit war es jedoch so, dass die Radwege durch Baustellen behindert waren und die Straßen umgeleitet wurden. Zweiter: Hinzu kommt, dass ich entgegen der Beschreibung in der Annonce eine Hilfe erhalten sollte, aber ich bekam keine Hilfe. Dritter: Außerdem stand im Inserat, dass die Fahrräder immer gepflegt sind. Sie haben auch erwähnt, dass Sie stabile Markenfahrräder mit Gangschaltung, Tragekörben, tiefem Einstieg bei Damenfahrrädern bieten. Leider war auch das nicht der Fall. Ich habe alte Fahrräder im schlechten Zustand erhalten. Vierter: Das war natürlich eine große Enttäuschung für mich. Was ich noch unbedingt erwähnen muss, ist die Arbeitszeit. Sie entsprach nicht den Angaben in der Annonce. Im Inserat war geschrieben, dass die Öffnungszeiten vom Fahrradverleih Bachmann 7 Tage in der Woche von 8 bis 20 Uhr sind, aber der Fahrradverleih Bachmann war am Samstag ab 10 Uhr geöffnet. Ich erwarte von Ihnen eine angemessene Entschädigung. Ich hoffe sehr, dass Sie in nächster Zeit Ihren Service für den Fahrradverleih Bachmann verbessern. Mit freundlichen Grüßen. Simone Schwarz. Thema: Lernen im Alter, lebenslanges Lernen. Sehr geehrte Damen und Herren. Ich schreibe Ihnen, weil ich 40 Jahre alt bin und seit 20 Jahren jede neue Methode über Marketing lerne. Aus diesem Grund würde ich Ihnen gerne etwas über meine Erfahrungen mit diesem Thema erzählen. Lebenslanges Lernen stimuliert unseren Geist, unser Gedächtnis und es erlaubt uns, neue Kompetenzen zu erlernen. Das ist wichtig, weil man immer neue Herausforderungen hat und braucht. Wenn man die Gewohnheit hat, zu lernen, ist es leichter, die neuen Technologien zu verstehen, auch wenn wir älter sind. Computer, iPads, Fernsehen, Handys können auch älteren Menschen Freude machen und sie unterstützen. Sie sind zwar immer schwierig und komplex, aber dennoch sehr nützlich. Einerseits muss man sich in seiner Arbeit weiterbilden, das heißt natürlich für den Chef. Andererseits muss man aber auch für sich selbst lernen, die Angestellten müssen auch weiterlernen, um leistungsfähig zu sein. Meiner Meinung nach sollten ältere Personen immer weiter lernen, weil sie so geistig fit bleiben. Ich denke, Reisen kann auch bilden, eine neue Kultur, andere Lebensweisen und das Essen sind eine angenehme Art, um sich weiterzubilden. Mit freundlichen Grüßen. Angela Schmidt. Thema: lebenslanges Lernen. Sehr geehrte Damen und Herren. Mit viel Interesse habe ich den Artikel Heilmittelhaustier gelesen. Aus diesem Grund möchte ich Ihnen jetzt schreiben. Der Artikel beschreibt die Beziehung zwischen Männern und Tieren, vor allem Haustieren, die Zahlen, die Deutschland betreffen und die möglichen Auswirkungen auf die Gesundheit der Menschen. Ich denke, dass es in Deutschland aus 2 Gründen eine so große Zahl an Tierhaltern gibt. Zuerst ist Deutschland ein sehr reiches Land, wo die Leute viel Geld für Tiere ausgeben können. Zudem gibt es auch viel Platz, damit die Leute mit ihren Tieren spazieren gehen können. In München zum Beispiel, obwohl es eine große Stadt ist, gibt es in der Umgebung viel Grünes, Parks und Seen, die gute Möglichkeiten für alle Tierhalter bieten. Es ist schwierig, die konkrete Wirkung der Haustiere auf die Menschen zu beurteilen, auch wenn es einen so großen Unterschied bei der Zahl der Arztbesuche gibt. Einerseits können die Haustiere viel Glück bringen, am meisten für die Leute, die alleine wohnen, andererseits wird ein Tier, heutzutage mehr als in der Vergangenheit, wie ein Kind angesehen. Man wendet viel Geld und Energie dafür auf, damit die Tiere gesund sind, eine Ausbildung, ein Training, meistens Hunde, oder Schutz bekommen. Aus diesem Grund ist es schwierig zu sagen, ob ein Tier mehr Glück oder mehr Sorgen bringt. Selbstverständlich kann man nicht sagen, dass ein Tier eine schlechte Wirkung auf Menschen hat. Ich habe nie ein Haustier gehabt und ich möchte nie eines haben, das ist so, weil ich es gefährlich finde, ein Haustier als Geschenk zu benutzen. Ein Haustier ist keine Sache, die man in einen Schrank stellen kann. Wenn ich ein Haustier bekäme, würde ich ärgerlich werden, würde ich mich eher darüber ärgern. Vor allem, weil es bedeutet, dass der Mann oder die Frau, die es mir geschenkt hat, meinen Geschmack nicht gut kennt. Dann würde ich eine gute Lösung für das Tier finden.
Ich stelle mir vor, dass meine Schwester, die schon viele Tiere hat, froh sein würde, ein neues Tier zu bekommen und sich sicher besser darum kümmern würde als ich. Mit freundlichen Grüßen. Michaela Köster. Thema: Nährstoff statt Treibstoff. Sehr geehrte Damen und Herren. Mit viel Interesse habe ich den Artikel Nährstoff statt Treibstoff gelesen. Aus diesem Grund möchte ich Ihnen jetzt schreiben. Der Artikel beschreibt das Problem der Energieproduktion. Einerseits gibt es die schon bekannte negative Auswirkung der nicht erneuerbaren Brennstoffe, wie Erdöl oder Kohle. Andererseits können auch die erneuerbaren Brennstoffe, wie Biobenzin oder Bioalkohol, Ethanol, einige Probleme bereiten. Ich wohne in einem kleinen Dorf, wo es keine öffentlichen Verkehrsmittel gibt, deswegen muss ich mein Auto benutzen, damit ich zu meinem Arbeitsplatz fahren kann. Meiner Meinung nach sollte man die Erdölreserven nicht zu sehr schonen. Nur wenn es kein mehr Erdöl gibt, sollte man aus essbaren Pflanzen Benzin produzieren. Heutzutage gibt es viele verschiedene Möglichkeiten, um umweltfreundlich zu fahren, wie zum Beispiel das Carsharing. Ich denke, dass das Carsharing eine gute und einfache Lösung ist, damit die Leute die Umwelt weniger belasten. Wo ich wohne, arbeitet die Mehrheit der Leute in der gleichen großen Stadt. Aus diesem Grund wäre es nicht schwierig, eine Gesamtlösung zu finden. Ich persönlich würde kein Problem damit haben, ein benzinsparendes Auto zu kaufen. Ich interessiere mich nicht für die Leistung des Autos, sondern für das Geld, das ich sparen kann. Man muss auch anmerken, dass es heutzutage immer schwieriger wird, schnell zu fahren. In Deutschland ist die Situation ein bisschen anders, weil es auf den Autobahnen keine Geschwindigkeitsbegrenzung gibt. In meinem Heimatland, der Schweiz und vor allem im Tessin, sind die Straßen zu klein und es gibt zu viel Verkehr, als dass man schnell fahren könnte. Mit freundlichen Grüßen. Laura Kammel. Thema: Kampf für fairen Musikhandel. Sehr geehrte Damen und Herren. Mit viel Interesse habe ich den Artikel Kampf für fairen Musikhandel gelesen. Aus diesem Grund möchte ich Ihnen jetzt schreiben. Der Artikel beschreibt eine Idee des Vizepräsidenten des Internationalen Musikrates der UNESCO zur Einführung eines Logos für CDs und Downloads, damit die Künstler mehr Schutz erhalten und mehr Geld vom Verkauf ihrer Musik bekommen. Ich persönlich kaufe meine Lieblingsmusikstücke nur im Internet, weil der Preis günstiger als im Laden ist. Jedenfalls kaufe ich nur CDs und keine einzelnen Musikstücke, wie zum Beispiel die größten Hits einer bestimmten CD. Vielleicht bin ich ein bisschen altmodisch, aber ich mag lieber etwas mit meinen Händen angreifen als nur eine digitale Datei auf meinem PC speichern. Ich stimme den Leuten nicht zu, die im Internet kostenlose Musik herunterladen, trotzdem sollte man diese Leute nicht als Töter verurteilen, weil, wenn eine CD im Laden circa 20 € kostet und nur 1/20 des Preises der Gewinn des Künstlers ist, sind die Produzenten und die Verkäufer die Schuldigen, die es zu verurteilen gilt. Um Musik besser bezahlen zu können, sollte man einen Sekundanzshop für CDs gründen. Sicher existiert schon etwas wie das, aber man sollte eine einzige Webseite bauen, wo Leute ihre CDs kostenlos verkaufen können. Ich würde dazu bereit sein, einen Betrag für Musik aus dem Internet an die Musikgruppen zu zahlen. Jedenfalls denke ich, dass eine Lösung wie diese keinen guten Erfolg haben würde. Besser würde es sein, wenn die Musikgruppen selbst auf ihren Webseiten ihre Musik verkaufen würden. Mit freundlichen Grüßen. Claudia Berg. Thema: Alternative zum eigenen Auto. Sehr geehrte Damen und Herren. Mit viel Interesse habe ich den Artikel Alternative zum eigenen Auto gelesen und möchte Ihnen deshalb jetzt schreiben. Der Artikel beschreibt das Carsharing, bei dem sich mehrere Leute ein Auto teilen. Bei der Betreiberfirma muss man eine Grundgebühr von 10 € pro Monat bezahlen. Für 7,30 € kann man ein Auto dann 3 Stunden benutzen. Ich persönlich denke, dass dieser Preis günstig ist. Auf diese Weise kann sich jeder ein Auto leisten. Ein eigenes Auto hat viele Vorteile, einerseits ist man unabhängig. Man kann selbst entscheiden, wann und wohin man fahren möchte. Gerade wenn man auf dem Land wohnt, ist es manchmal schwierig, ohne eigenes Auto seinen Arbeitsplatz zu erreichen oder einkaufen zu gehen.
Andererseits zahlt man jedoch alle 6 Monate eine gewisse Summe an die Versicherung. Meiner Meinung nach sollte man das für und wieder abwägen. Ich persönlich würde nie Carsharing machen, weil ich gerne ein Auto besitze. Ich mag es gerne, dass mir etwas gehört. Das heißt mit anderen Worten, dass das Auto einen Erinnerungswert hat. Da ich außerdem in einem kleinen Dorf wohne, ist es nötig, ein Auto zu haben, um in die Stadt zu kommen. In meinem Heimatland, der Schweiz, gibt es fast kein Angebot wie Carsharing. Dort sind die Städte zu klein, um ein ähnliches Angebot anzubieten. Möglicherweise gibt es diese Lösung in Bern, Zürich oder Genf. Abschließend kann man sicher sein, dass dieser Dienst unmöglich ist, weil das öffentliche Verkehrsnetz gut ausgebaut ist. Mit freundlichen Grüßen. Anton Schütz. Thema: frische Luft ohne Rauchen. Sehr geehrte Damen und Herren. Mit viel Interesse habe ich Ihre Meldung Frische Luft auf Horsey gelesen und möchte Ihnen deshalb schreiben. Ich bin der Meinung, dass ein Rauchverbot generell eine gute Entscheidung ist und ich erkläre das nachstehend. Zuerst kann man sagen, dass innerhalb eines Gebäudes nicht geraucht werden darf. Das Rauchverbot ist nicht nur nützlich, sondern auch wichtig und ich halte es für sehr positiv, weil ich nicht Raucher bin. Als ich Kind war, rauchten die Leute überall und es war total schmutzig und stank beispielsweise im Restaurant oder im Zug. Außerdem behaupte ich, dass es mehr Vorteile als Nachteile gibt. Zwar sind die Raucher nicht damit einverstanden, aber man muss an die Gesunden denken. In der Schweiz, wo ich geboren bin, gilt seit 2008 ein Rauchverbot. Einerseits können die Raucher weder im Restaurant noch in öffentlichen Verkehrsmitteln rauchen, deswegen ist es jetzt möglich, etwas an einem sauberen Ort zu essen. Andererseits existieren neue Bereiche nur für Raucher, zum Beispiel im Bahnhof oder am Flughafen. Dennoch finde ich, dass es keine Nachteile gibt und außerdem je weniger die Raucher rauchen, desto weniger Passivrauch atmen die anderen Menschen ein. Abschließend denke ich, dass die Diskussion über das Rauchverbot immer bestehen bleibt und aktuell ist. Meiner Meinung nach können die Raucher immer rauchen, sie sollten auch an andere Leute denken, die sie durch ihr Verhalten stören. Mit freundlichen Grüßen. Markus Stöger. Thema: Was tun gegen den täglichen Ärger? Sehr geehrte Damen und Herren. Mit viel Interesse habe ich die Meldung Was tun gegen den täglichen Ärger gelesen. Aus diesem Grund möchte ich Ihnen jetzt schreiben. Die Meldung beschreibt den täglichen Ärger und was man gegen ihn machen sollte. Ich persönlich verliere sehr häufig in vielen verschiedenen alltäglichen Situationen die Ruhe, wie zum Beispiel, wenn der Zug zu spät ist oder wenn es zu viel Verkehr gibt. Aus diesem Grund hätte ich gerne mehr Informationen über dieses Anti-Ärger-Training. Ärger entwickelt sich in meinem Fall sehr schnell, weil ich keine Geduld habe, aber man muss sagen, dass die Ruhe auch sehr einfach zurückkommt. Meistens sind diese Situationen, die mich böse machen können, nicht so wichtig. Es geht um die Beziehung zwischen verschiedenen Faktoren, keine Zeit, zu viele Sachen, die nicht auf dem richtigen Weg liegen und Leute, die eine Losung von einem erwarten und so weiter. Ein weiteres Beispiel, am Arbeitsplatz, verschiedene Kundinnen rufen einen an, sie geben einem viele Aufgaben und dann warten sie auf eine Antwort. Man macht alles, was man machen kann, aber wegen etwas, das man nicht kontrollieren kann, kann man sein Ziel nicht erreichen und dazu kommen die Probleme. Ich denke, dass es um das Verhalten der Menschen geht. Jedenfalls kann ein solches Training sinnvoll sein. Der Erfolg hängt von einem selbst ab und von den Möglichkeiten, die die Leute einem geben, um diese Techniken in der Praxis umzusetzen. Um weniger ärgerlich zu sein, könnte man Sport machen, damit der Ärger in positive Energie umgewandelt wird. Da ich in einer großen Stadt arbeitete, ging ich oft in der Mittagspause ins Schwimmbad. Ich finde es eine gute Idee, weil als ich am Nachmittag an meinen Arbeitsplatz zurückkam, war ich ruhiger und bereit, neue Herausforderungen anzunehmen. Mit freundlichen Grüßen. Laura Kalter.